Na, hallo zusammen, einen wunderschönen guten Tag. Heute wieder mal zu einem schönen Fridolin-Song. Da wurde wieder einer gewünscht, und zwar "Es klappert die Mühle am rauschenden Bach". Das ist nun schon die Nummer 73 auf der Seite 48. Übrigens, ich habe mir ein neues Stimmgerät gekauft, kann ich nur empfehlen. Also wer noch keins hat oder eins sucht, das ist von der Dario. Ja, so ist das, wenn man da anmacht. Oh. Und dieses Stimmgerät stimmt sogar meine Bassgitarre bis zur tiefen E-Seite. Kann ich nur empfehlen. Wer da mal Hilfe braucht mit dem, wie man das da mit dem Stimmgerät macht, schreibt einfach mal in die Kommentare rein. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach, Nummer 73 auf der Seite 84. Im 6/8-Takt. Und aufpassen, wir haben wieder einen Auftakt. Wer das nicht mehr weiß, was Auftakt ist, guckt einfach mal in einem Video weiter vorne. So, ich komme mal hoch. Wir zählen also 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Und denkt dran, die Viertel müssen wir zweimal zählen. Und dann, ach ja, ich will es euch mal zeigen hier. Hier haben wir dann auch noch sogenannte Achtelpausen. Und die Achtelpause ist auch ein Zähler. Viertelpause, dieser Blitz, sind zwei, wie eine Viertelnote. Es geht los. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Klipp, klapp, 2, 3, 4, 5. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp, 2, 3, 4, 5. Er mahlet das Korn zu dem kräftigen Brot, und haben wir dieses, dann hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Gleich nochmal. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Klipp, klapp, ihr spielt die Melodie. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp. Er mahlet das Korn zu dem kräftigen Brot, und haben wir dieses, dann hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Ja, und da haben wir natürlich auch die zweite Stimme. Und bei der zweiten Stimme bin ich mir gar nicht sicher, ob wir die tiefen Töne alle schon durchgenommen haben. Aber ihr habt ja auf der Seite 49 gleich auf der gegenüberliegenden Seite, habt ihr ja alle Töne. Könnt ihr mal gucken, ob ihr es hinkriegt. Wer das noch nicht hat, ja, der guckt da mal nach. Wir fangen hier mit dem tiefen G an. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Klipp, klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp. Er mahlet das Korn zu dem kräftigen Brot, und haben wir dieses, dann hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp.
Ich hoffe, das bringt euch weiter. Ich hoffe, das hilft ja, Arian. Und lasst es euch gut gehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.